Isch eh grad, isch bim Stummlauf, Fürlauf. Ah, Das nehmen wir aber safe mit dem Berserker mit. Ich will nicht. Warum muss diese kommen? Auf jeden Fall, meine Pistols sind jetzt auf 512. Ey, schau dich nicht so, meine Pistols sind auch weit oben. Sie sind auf, warte, Deine 460. Pistols sind sau weit oben. 464. Ja, jetzt bin ich Baba. Oh, ist er hardcore. Das ist alles, was ich will tun. Ja. Wie viel ist das überhaupt? Was ist das? Plus 6. Ah, ich habe einfach mal alles auf 6 gemacht, für den logisch. Ich warte auf mich, sorry. Ah, das ist nichts Neues, also mach keinen Stress. GC, kennst mich noch? Ja, der Name kommt mir noch bekannt vor. Aber ich glaube, wir haben noch nicht zusammen gespielt. Aber das Zeichen dort halt. Go, go, Power Rangers! Ist grad da links. Schöne Möwe. Hässliche Möwe. Laber nicht. Dein Geschmack, Jung. Ja, da bin ich auch nicht mehr, dass ich nicht mehr wieder kurz. Aua. Aua. Kann man den zu nicht machen, oder? Hm? Kann man den zu nicht machen? Ja, nein. Das bricht noch. Braucht jetzt die Drecksvieh. Jetzt wird die Mund gesprengt. Das ist letztes Mal schon passiert. Und das sind eigentlich etwas Teil rausnehmen. Wie den Tanga. Guck mal. Aua. Wo ist der Eisspucker? Ah, da ist der. Oh, 40, 40, los, jetzt wird jetzt. Nein, jetzt ist der Wachs nicht. Oh, wie gut. Das kann ich nicht, oder? Da. Aua. Ja, was? Stufe. Oh. Was ist drauf? Was ein Gründung. So, und damit würde ich übrigens mal sagen, herzlich willkommen bei einem neuen Stream von mir, im Green Jay, mit dabei der Dragus und der Murat. Und ja, wir sind zurück in Dauntless, immer noch, eigentlich. Noch verrückt. Jawohl. Gedownt. Kleine Bitch. Das ist schnell gegangen. Oh, da merkst du richtig. Sag ja, na, wenn Waffen genug hoch sind, dann merkst du Huren. Dann merkst du den Oh nein. Unterschied ja, Jetzt zu krass. So, das ist Jetzt schwierig. drauf, Gestern, jetzt da drauf. ist Livestream, was gestern da wär ich. Stream, ein bisschen Österreich. Hättest du den Jagdpass? Ja, hat den Jagdpass. Ich hab den Jagdpass. Guck hier, der Beweis. Ist schon eine Stufe höher. Oh, beweisen tut er auch noch. Ja, das hat's bringt für sich allein. Was jetzt Oh, passiert. ausstehende Belohnung, Jagdpass, gibst du mir? Ja, siehst du, das ist eben nicht passiert. Genau wie sie ist passiert. Belohnung erhalten! Korsarensäbel, yeah! Ich habe Korsakenzipfel. Der sieht nice aus, muss schon mal ausrüsten. Ich finde, der sieht richtig awesome aus. Easy, easy. Das sind alle zurück, next. Und Kiefer des Todes. Heftig, heftig. Macht mir gerade Angst. Ich will die Laterne haben, der Laternenskin, der sieht voll geil aus. Ah ja, die habe ich, stimmt, da kann ich jetzt auch nicht tun. Kann man schauen, ist das so schön? Der ist schön, Mann. Ah, wieder der Pilzeverschleiß, das ist einfach. Nein, ich habe auf jeden Fall jetzt auch 700 Überfall-Elixier. Okay, der sieht wirklich nice aus als das Laterne. Ah, scheiße, und ich habe wieder kein Trank gemacht. Schon wieder der gleiche. Ja, Der Mann. Seit gestern oder wie? Doch, Also vorher seit habe ich du noch das gehabt. gestern gesagt hast. Ah, okay. Hat gemeint, seit gestern Abend, weil dort ich hätte dich ja auch so Nein, erinnern. Ich has nein, glaub die ganze sicher Zeit nicht. nicht. So heftig Ja, wie am meinst Eier kraulen bin ich auch nicht, Mann. Ja, kann sein, Alter. Ich meine, es gibt so Sachen. Jeder Ey, jetzt Mensch aber hat nicht so schon wieder. Ah. Komm schon, da vorher ist ja ganz schön gegangen. Ja, aber ja. Das ist kein Problem mehr. Das ist ein Korsakenzipfel, Es ist auch Alter. kein Hobby, dann brauchst du nicht so lange. Und wenn du Leute dabei hast, die es einigermaßen. Nein, auch Und wir HC sind auf habe ich, zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Auf HC habe ich ja das auch mit Remo und der Dings gemacht heute. Mit dem Stefan. Mit der Pistol. Ja, eben, aber wenn du weißt, wenn du Leute dabei hast, die wissen, wie es geht, ist einfacher. Aber der HC Plus braucht ja auch, oder HC braucht ja auch länger für die Rüstung zum rauskommen, oder nicht? Ja, schon, aber das Ding ist mit der Pistol mache ich die hure kleinen Viecher so schnell kaputt, dass ich genug immer über 10 von der Aufladungen hatte. Ja gut, du kannst von weitem Da ist schiessen, er. stimmt. Und von weitem abschiessen ist auch egal wie. Es macht so oder so 300. Ausser, wenn ich auf seine Rüstung schiesse, dann darfst du nicht zu weit sein. Weil dann anstatt 300 machst du nur 180. Ah, es tut das doch reduzieren, was für Ja, ein das tut reduzieren. Das hätte ich jetzt eben nicht. Das Einzige, was nicht reduziert wird, ist vom Viereckangriff. Rudi hinter dir. Jo. Also sie sind weg, oder? Ah nein, ja. No fair, willst du Bitch, Mann. Haut er einfach nicht, das haut er nicht. Das müssen wir rüber. Aua. Sachen müssen wir schön machen. Das Recht bekommen da nicht so gut. Andere verliert jetzt den Dreck. Ah, ich habe von viel zu weit weggeschossen, ich Trottel. Und ich hab so viel von Oh, den fette. Teile, die benötigt sind, nicht mehr ohne Bauch. Okay, sehr schön, nice. Schön. Und ich habe mir ein blauer. Oh shit, ein Gift. Ich habe kein Dings mehr. Schuss richtig. Ja, Geil. bis ich eine habe, 5, 10 Meter. Und jetzt kann ich mal schön wieder oben fertig. So mit dem Heli nachchecken. Ups. Oh. Oh. Wir brauchen Penetrierung, nicht angefangen. Scheiße. Sicher, keine Probleme. Sehr gut, very good, sehr gut. Sehr gut, sehr gut. 0 gespielt. Das ist sehr gut. Genau, meine lieben Zuschauer, für die, die Green Jay noch nicht abonniert haben, sein YouTube-Kanal ist unten in der Stream-Beschreibung. Der knackt bald die 200. Wäre schön, wenn wir da ein bisschen mithelfen könnten. Und ich bedanke mich dafür natürlich schon mal im Voraus. Geil, geil, geil. Danke. Danke für deine Unterstützung auch immer. Mann. Dauntless. Und am Dino wieder zuschauen, wie er im Eckli rumläuft. Cool. Verpeilt, ich bin noch nicht wieder startet. Ich starte gleich. Du brauchst eh nur mal eine Brudi, oder? Ja. So, also, aber bevor du jetzt startest, muss ich da zuerst mal einen Trank machen. Und der einzige Lauf, wo ich jetzt eigentlich im Prinzip vorhabe, auf 15 Auftrieb ist der vom Wallonis. Der Lichtlauf, aber noch Shroud. Ja, Mann. Das ist berührt muss einer so den obwohl das ist schlecht mit dem Hammer nicht gut gegangen. Da fehlt mir nur noch ein einziger Level, dann habe ich den auf 15. Turned out nicely. So, Brudi, du sagst, wenn ich starte. Ja. This wisely. 7, also quasi zwei Runden HC Plus und dann Glad to stop by. Auch das ist schon problematisch. Should be useful. Bock, diese zu 40, 80, 40, 80. Ja, ich brauche 8 Runden. Im HC. Good use. Weil der Kapitänsgriff, den ich auch auf dem 15 habe. I think you're on the right course. Ich weiß nicht, welche das ist und weiß auch nicht, was die macht. Wegen dem Attack Speed. This repeater's firing mechanism is. It requires something. Weil das mit der Mine gefällt mir irgendwie gar nicht. Wie gefallen dir Attack Speed nicht? Attack Speed ist gut. Ah ja gut, der Perk für die Pistole kann ich nicht. Was macht denn der genau? Was meinst Aber das Teil für die Pistole, was macht der genau? du? Du meinst der Griff? Genau. Der ist für Angriffsgeschwindigkeit, der andere ist für Mine. Ah, der Boden, ja, aber der für Angriffsgeschwindigkeit ist schnell. Ja, aber der wollte ich auch auf 15 haben. Und der benutze ich ja auch hauptsächlich noch. Ah, it's you. Ist sehr gut, aber die Sache. Okay, also ich brauche Stumpfe Weiter. voll. Peter Stumpf. Okay. Also den Zwielichtlauf habe ich jetzt mal auf 9 und der sylvanische Lauf. Und der Ja, im Prinzip, Inferno-Lauf auf 10. Aber ja. Im Prinzip sollten wir einfach en masse nur Schreckensspam und Upload. Voll. Ja, Schreckens. Vorerst mal nichts anderes. Nein, vorerst mal nichts anderes, bis der Green Jay etwa 500, 600 drin hat. Ja. Ja, aber weißt, ich will ja zwischendrin auch mal ein bisschen können upgraden. Für das muss ich halt auch ab und zu noch andere Sachen machen. Sonst wäre das eine Hammeridee. Nein, jetzt habe ich Nein, das ausgerüstet. Wir müssen nur noch vergewaltigt werden und nur mal Waffen wechseln. Revanche, Revanche. Der Dead Frost hat jetzt, wollte unbedingt sich revanchieren, dass wenn ihn so viel, zweimal hintereinander auf Du die wolltest Matte mir nicht geschickt. sagen, jetzt kommt nochmal ein. Ich gehe raus. Nein, Mann, mach. Ist egal, du brauchst das. Du brauchst eh nicht, du fragst eh nicht, also. Damit langsam mein Lieblingsgegner wegen dir. Der und der Quillshot werden dann dir mein Lieblingsgegner. Au, meine Stirn. So geht's nicht. Was wartet das? Er spricht nur Dings drücken. Alle sind auf bereit. Privat. Doch, oder? Ich weiß nicht. Aber Sie Oh. hat einen Disconnect. Machst jetzt aber nicht eins auf Green Jay, oder? Weiß nicht, Bruder. Ah, da unten hat's, warte mal, dort hat's einen Kreis. Ja, voll. Und sieht das einer hat. Ja. Hat einer eh mit uns, ja, einfach mitzukommen. Läuft. Du, Schein. Ja, Hallo. was los? Was ist für dich? Es ist jetzt zehn vor eins. Nein, komm, ey, jetzt hast du mir's voll versaut, Alter. Gut, dann rauche ich halt keinen Bon. Oh, scheiße, jetzt schnell ich das. Doch, doch, Bon kein Bruder, Bon kein. Alles gut. Nein, nein. Weißt du was, wir haben noch einen letzten Versuch, obwohl er wird es extra verkacken, aber Murat, was ist für die Zeit? Zugzeit. Das lassen wir gelten! Geiler Sieg! Zeit für einen Zug von der Bon. Oder für zwei Züge. Ja, nehmen wir zwei Züge. Ja, ich muss da mal auf meinen Kanal YouTube öffnen. Und Ficero, hast du Clash Royale? Nein. Nein, nein, nein. Auf dem Handy zocke ich eigentlich nicht. Also, wenn das das ist, was ich denke. Wenn ich das jetzt richtig im Kopf habe. Aber cool, endlich mal einer, der nicht nach Fortnite fragt. Das ist voll okay. Nice, ich mag dich. Oh, nice, nice, geil. Ah, schon immun. Hallo, du Hurensohn. Jetzt kommt Baba go aufräumen. Immun. Schon wieder. Tötet den Blauen, tötet den Schlumpf. 14, scheiße, sorry. Irgendwo. Ja, ich so gleich. So, Schlumpf ist gekillt. Der hat seine Rüstung verloren, Papa Schlumpf. Nice. Ah, Ficker, come on, lecke die Eier. Das lange. Ja. Ihr kleinen Nuttenviecher hier. Au! Ja, ich hab viel zu viel, also das Dinge. Ja, Drecksvieh. Scheiße. Oh, wow. Ah toll, jetzt habe ich meine Tränke zwar alle gemacht, aber keine ausgerüstet. Ich Idiot, Alter. Morgen. Da müssen, glaube ich, drei, vier, fünf, sieben, acht, vier, ja, muss nicht abhauen. Öffnen. Taste. Scheiße. Mann am Boden, holen, holen. Oh, Achtung! Macht keinen Platz, er macht Platz. Nein, er macht nicht. Das holen wir ihn. Gut gemacht, Judy. Du hast mir gezeigt, dass er keine Faxen machen soll. Ist gut gemacht. Direkt Bestrafung. Nice gewesen. Es gibt schon Damage Back und voll drauf. Vor allem auf der Töterstunde nur. Ohne das so schnell. Down. Aber ich lebe. Also ich würde mal sagen, bei ein paar Viecher wird es richtig schwer. Mit dem Berserker noch. Ja, mit dem Berserker noch was. Warte, ich Der hat muss nicht dir drin. nachher mal schauen, wie viel Leben du hast. Also ich kann jetzt nicht, 300 weniger Leben. Eine Dine, die ist nur auf 150. Ja. Der zweite, warte. Nein, der zweite ist jetzt, glaube ich, der Woche drin, oder? Ich müsste jetzt nochmal schauen. Nicht so 6 kann und hier auf. Alter, sobald ich mir den Dings nehme, den Elite Pass hole, habe ich hure viel zu. Also jetzt bin ich gerade auf Level 6. Ich werde ein paar Sachen bekommen. Mhm. Das Der Emote ist eigentlich auch noch geil, man kämpft bis zum Ende. Ist das das Soffner? Ja, der ist richtig nice. Also, ich will halt am liebsten die Landung, Mann. Ich fühle die Landungen so. Er ist ja, Ja, ich weiß nicht, ob er besoffen das ist oder keine einfach Landung, das ist ein Emote, Bro. Nein, nein. Also nein, das am Schluss ist eine Landung. Nein, nein, lies mal, dort steht Emote. Emote. Okay, ich hab gemeint, es sei eine Landung, weil. Nein, die weil die vom Himmel kommt, das ist safe Landung. Ist ja beim Warte. letzten auch so gewesen. Beim letzten Jahr. Da steht Emote. Ja, aber beim letzten habe ich auch. Mit dem Wurfstern hat es auch Emote gestanden. Ach so. Ja, und den habe ich auch bekommen am Schluss. Ja. Das Ah, wird safe geil. auch eine Landung sein. So, ah, weiter geht's, sorry. Du die Dreck ausrüsten? Ja, voll, danke. Ja, der Schwertfisch Skin sieht auch geil aus, wo man sich kaufen kann. Der Knochenschwert. Ja, dort gibt es Shop. Schwert, das sieht nice aus, aber ein Schwert wirklich, das sieht am besten aus von allen. Welche? Schwert, das ist recht, das sieht am besten aus. Ich glaube, ist es die Axt gewesen? Schwert und Doppelklinge. Schwert und Doppelklinge. Ich hab bloß irgendwas hat mir auch noch gefallen dort vom Optischen. Das meiste ist halt zu wenig. Ah, ich finde die Axt geil, was da bei dem Knochenzeug gibt. Ja, der Kopf gefällt mir, nur ich finde das Runde, glaub, dort hat so wie eine runde Klinge dran, das Ja, gefällt mir voll. nicht. Ja, ich finde eben das gerade geil. Okay, ich hätte irgendwie anders. Und da bei Und dem jetzt, silbrigen Zeug gefallen mir einfach die Knarren hure. Ja. Ja, Wallomer. Ah, sehr schön. Etwas anderes, das ist doch gut. Ich sage ja, nicht verzagen, weitermachen. Ah, Murat. Jetzt tun wir die zweite auch noch rein. Aha, das sind dann nur die nächsten, deswegen okay. So. So. Wie ich ausgeruschet hat. Tja, ich komme mit der Obwohl. Doppelklinge vom Dings. Ja, Wolfstalker wie ich. Ja, Mann. Ich habe wilde Raserei auf 6 Einfach jetzt so. dort. Ich habe es auch eigentlich schon, aber ich habe es jetzt rausgemacht, weil der Berserker auf 6 kommt. Mal schauen, wie oft wir jetzt verrecken. Ja, ich muss jetzt schauen, wie viel, ob du viel wenig, also ob es dort gerade so anzeigt. Das nimmt mich wunder. Nein, du siehst es eben nicht. Das habe ich Ja, vorher das finde ich eben hure scheiße da, Mann. Das wäre geil, wenn sie es jetzt einfach würden, die leer lassen. Dann hast du es visuell. Ich finde auch, es könnte die Zahl irgendwo stehen, weil ich weiß nicht, wie viel Ausdauer ich habe. Ich Ja. weiß, wie viel ich Bonus bekommen habe, aber ich habe keine Ahnung, wie viel das ist. Ob das wenig ist, viel ist. Ein bisschen schade gemacht. Es ist à la Monster Hunter Style. Ja, aber dort weisst du es. Ja, dort weißt du schon, wie viel Level du Pirata hast Jay und is here. Aber Skills, es geht darum, wenn du das in Skill nicht einbaust, dann musst du nicht wissen, wie viel. Und so schreiben Prozentzahl an. Ich sehe da nur 56, 58er und so. Nein, ich kann nicht. Beim Doppel, wenn ich den Kreissäge mache. Aber das kann ich dir jetzt vorstellen. Ah, Günther. Ich kann nicht erreichen. Aua. Die zwei Witze, aber ich glaube, es sind auch Das wieder. Ah, das ist gut. Ja, einer ist wieder. Wo ist der Fisch? Ah, dort. So. Habe kommentiertes Kommentar. Einen Moment. Kommentierte Kommentar von kommentierender Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Jetzt mach mal mein scheiß Handy auf, Mann. So. Josep. Weh, was geht? Bist in der Ferien gsi? Und ist schön gsi. Wie geht's? Wie steht's so bei euch? Ja, gut, gut. Und bei dir? Aua. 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 Es langt, Mann. Ah. Also mir stört, habe ich es jetzt drin. Mich stört dann schon ein bisschen da. Aber ah, der Gesundheitsvirus, aber weißt du, wieso? Weil ich eh unter 50% spiele. Weißt du? Aber hast du die Zelle jetzt einmal oder zweimal drin? Zweimal gerade mitgenommen. Ah, okay. Wo ist das Viech? Einmal auf 3 würde sie nur 150 weniger Leben geben. Und du kommst auf 15% Damage plus, wenn du 10-mal zugehauen hast, hintereinander. Und der andere ist nur 10 mal 35. Also weißt du, kriegst du 3,5 über pro Ding. Okay. Aber für mich ist eh gerade schwierig, weil die mir stacken sind. Gerade drei Und Joseph fragt noch, bald 200 Abo-Special. Ja, du sowieso, sobald 200 da sind, und ich hoffe, das geht nicht mehr allzu lang. Ja, bitte. Dann gibt's dann natürlich ein 200er Abo-Special, Brudi. Oh, Case, das ist schon wieder verpeilt, wie viel jetzt da oben. Voilà. Ja. Würde deine Felder rutschen. Oh. Gedownt. Schön. Tail und Kopf ist gleichzeitig kaputt gegangen. Nice. Hat der Peniskopfbruch. Ah. Ja, bei dem Stil. Streamst am 23. wieder GTA? Wieso am 23., Bro? Hm? Dann sollte das Casino-Update kommen, hast du erfahren. Ah! Ja, aber sicher! Geil. Casino-Update, also können wir da überfallen, Brudi, oder was? Ich habe keine Ahnung, sie haben nur etwas von Casino-Update gesagt. Ich weiß noch nicht genau, was dann kommt. Oder überfallen wieder? Das ist egal, Alter, das muss man. Ich glaube mehr, dass du dein eigenes Casino kannst auftun. Was die nicht aktiv ausweichen bei allen Slayer und kleinen Schild. Ah, das ist das, was ich gesehen habe, aber nicht stackbar, stimmt. Grusig. Nehmen wir lieber wieder den. Nein, da nimmst du lieber etwas anderes. Das klingt irgendwie so. Okay, das ist nice. Kannst du mir helfen, was los, Rotfuchs? Bitte nicht Shroud. Das ist auch nice. Oh, Rockstar hat Trailer veröffentlicht. Okay, ich schaue gerade schnell rein. Danke, Joseph. Geil. Heide ziehe ich mir den schnell rein. Ja, Rotfuchs muss mir nur sagen, was du brauchst. Ja, Wir brauchen Estrich, machen wir jetzt mal einfach einmal wieder auf. Nochmal. Wieder neutrales Gleitmittel und alleine. Also, Justus, ich bin ganz ehrlich, ich glaube, ich schaff das. Oh, aber wenn ich das schon gesehen, weißt du, das schreit schon so. Oh, du wirfst wieder Millionen raus, wirf Millionen raus. Das heißt, erst mal wieder Geld machen. Auf jeden Fall, Rotfuchs, ich glaube, ich schaff das heute nicht mehr. Also dir da wirklich richtig zu helfen, dass das effizient kommt. Aber wir können das gerne morgen machen. Endlich wieder eine Down zu bekommen. Aber das lohnt sich sicher, wenn du das Casino hast, machst du sicher riesig Gewinn. Aber Winterhorn's Grave. Geil, geil, geil. 23. Juli ist es draussen. Ja, wahrscheinlich kann ich es mir erst ein bisschen nachher holen, weil ich dann noch kein Cash habe, aber was, das ich werde kostet es mir auf Geld. jeden Fall holen. Ja, ist garantiert, Alter. Musst du das sicher wieder, weißt du, schon bei der Arena zum Beispiel, dort hast du müssen eine Garage kaufen, dass du überhaupt eigene Fahrzeuge hast können kaufen. Die Garage Warte, hat schon warte, ein paar stopp, stopp, Millionen stopp. gekostet. Ja? Ich kann jetzt nicht mit dir fahren, ohne dass ich echt Geld zahle. So mit dir Du kann kannst ich mit mir fahren, du kannst dir dort aber noch keine eigenen Autos kaufen. Du musst zuerst Also mal ein ich paar will Millionen meine verdienen. Monster Truck. Aber Brudi, ich will meine Monster Truck. Verdienen, verdienen. Ja, Du kannst es dir auch verdienen, es dauert ja. länger. Grinden. Oh Mann, das Aber weißt du, sollte für das kostet musst du nur schauen, was das dort, was das gerade doppelt Money und RP gibt. Genau. Und dann machst du einfach das Zeug und dann hast du das Geld eigentlich schnell. Also Ja. wirklich schnell. Schaust einfach immer, dass du so möglichst die meisten Runden, wo es geht, einstellst, wenn du der Host bist und so, weil dann machst du natürlich am meisten Money. Und schauen, dass die Lobbys immer voll sind. Brudi, Also ich will das sprich, Spiel auch nur mit dir und sonst gar nicht. Das heißt, ja, Brudi, ich komme nur dadurch, dass lange Runden Ja, sind weißt du, und das sagst du jetzt, aber vielleicht packt es dich eben gleich noch, das weißt du Ja, nicht. Alter, ich kenne das Spiel so seit, keine Ahnung, alle Kollegen haben das gespielt, ich bin der Einzige, der das nicht gespielt hat. Ja, im Prinzip ist halt der Online-Game halt wie ein Second Life oder so. Oh, hi, hi Robin, was geht? Ja, so ein Wie bisschen Sims, ähnlich. wie Sims, wie Sims. Ja, so ein bisschen ähnlich, ja. Das ist Sagen einfach, wir mal. ja, voll von oben, aber das ist einfach für mich der möchtegern Gangster. Keine Ahnung. Gangster sind für Kiddies. Das hat mich nie interessiert, weiß nicht. Aber ich bin auch nie so FIFA gewesen und so. Ich meine, die auch alle FIFA gespielt, ich nie. Das hat mich nie interessiert, Da das hinten FIFA. ist er. Ist in der Mitte. So, kommentiert der Kommentar von Kommentierende, Kommentier, die Kommentierende, Kommentare kommentieren. So, nein, das ist falsch, so, das ist der richtig, sehr gut. Äh, Komm, wir machen zusammen Geld. Ja, eh, bin ich doch immer dabei, Mann. So, gehen wir Ich da hab ihn rüber. doch getroffen, Mann, du Missvogel. So, und was ist wie Sims? Ja, er meint GTA. Aber was, wieso ist GTA wie Sims? Keine Ahnung, ich finde der Vergleich ist, wie wenn du würdest sagen, COD ist wie Minecraft. Was ist COD? Ja, doch, ich weiß, in Minecraft ist das Lego-Teil. Aber Ah aus doch, ich weiß schon, Nettigkeit habe Call ich of vorher Duty. gedacht, ich gebe ihm mal recht, so. Weißt du, dass er sich nicht so verletzt fühlt, Mann. Ja, aber, weißt du, so der Vergleich an sich, ich habe jetzt auch die ganze Zeit so darüber nachgedacht, der Vergleich, Mann, Alter, das ist wirklich Minecraft und COD, Mann. Absolut. Du hast vollkommen recht. Das ist alles genau das Gleiche. In der Schweiz anders. Das ist einfach nur geil, Mann. Ja. Es ist einfach nur geil. Also für mich ist der einzige Grund, weswegen ich sage, dass es gleich ist, du musst dir einfach Cash machen und Zeug bauen. Immobilien. Alles andere ist eigentlich gar nicht mal gleich, man nicht. Nicht mal 1%. Doch, du hast noch eine Spielfigur. Wollt ihr mich jetzt verarschen? Ja. Bis zu macht ihr die Scheiße. Und zumindest in der Story hast du auch mehrere Spielfiguren. Also. Zwei. Drei. Du hast drei. Drei. Sind es nicht zwei? Also In doch, GTA drei, meine ja. ich. Ja, drei. Voll. Trevor, Mike und der Franklin. Ja. Der arme Junge, Mann. Ich kann die Der arme falsche Ding Farbige, Mann. ausgerüstet, Scheiße. Der arme Farbige, der da wegen den anderen zwei Huren leiden müssen, Mann. Also so gesagt wegen dir selber. Wenn ich das jetzt Ja, so richtig. in etwa in dem Stil. Okay, was sind das für Snitches? Ja, warte, beim San Andreas ist ja nicht mehr als einer gekommen, oder? Nein. Das ist jetzt erst seit dem 5 so. Eben, beim 5 ist das erste Mal gewesen, dass du mehr als einen einzigen Charakter spielen hast Und können. das Geile ist eben, dass du während der Story teilweise zwischen den Charakteren musst hin und her switchen. Das finde ich geil. Ja, zum wie bis zurück. Nicht du, warum heißt? Ja, zum Dings, zum Story überhaupt führen treiben können. Ja, voll. Knockout. Ist er abgehauen? Nein, er ist noch da. Watch. Oh. Mach schon wieder die Scheiße, richtig gut. Gleichzeitig etwas gebrochen und das Stein kaputt gemacht. Nice. Wie lange ist doch das Teil, ja? Nice. Bock kaputt. Nice. Fast so nice wie ein Nicesager. Haben wir gut gemacht. Für das, dass ich da die Hälfte nichts gemacht habe. Ist recht schnell gegangen. Was hast du Dankeschön. gemacht? Dankeschön. Ja, die Tanne Sardum, weißt du, es ist, bu şeyle kavga ettin işte savaştınız. Ne Sen, güzel bir şey Sen yarın işe gelecek mi? Yoksa öteki hafta mı? Ja, ich weiß es nicht, belki gelmeyeceğim ben saat Ay, 1'e gel, geçti. gel. Zaten yatmayacağım ben. Aha. Ich weiß nicht, ich habe Wecker schon mal gestellt, aber ich bin halb schon pennen. Ja, dann go pennen. Was soll ich sagen? Ja, ich bin schon noch ein bisschen wach, aber wir wollen nicht, aber wir müssen, weißt du. Bugün gelseydim ya, çok güzel yemek gidiyordu ya, lam yapıyorlar. Ja, ich habe verschlafen. Ja, gestern habe ich gesagt, wenn ich um 8 Uhr pennen gegangen wäre ich heute garantiert aufgewacht. Ja, du bist gestern auch lang wach gewesen. Und bis um 10 Uhr und das ist dann nicht gut rausgekommen. Ja, benim canım istemiyordu ya. So, nächste, aber was ist, aha. Nächstes Behemoth. Jetzt muss ich morgen trotzdem gehen und mich mit Gemüse abfinden. Ja, eben, das pisst mich vor. Wie so schön und lang gewesen. Leckere feine Lamm. Naja, ich muss so oder so. Wenn ich warte, bütün elliseri yapmak istiyorsan. Ja, hep bütün yapman gerekiyorsun ha. Ja, egal. Das sind noch 47. Wie mir. 47, okay, fazla lan, fazla lan. Oh, schon wieder Dead Frost. Geil, der macht mir wirklich langsam Spaß und Freude. Etwas Boreos oder was? Ja. Glaub ich doch nicht. Berserk erzählen, muss ich sagen, das bin ich wieder nicht. Muss ich mal auf Boreos Plus probieren, aber falls sie funktioniert, aber ich, auf jeden Fall, ich sehe das Deck. Alter. Das Drecksteil, Mann. Ja, diese Es will mich einfach nicht in Ruhe lassen. Alter, weißt du, du musst, na, Dings, wilde Raserei mit dem Berserker zusammen kombinieren. Wilde Raserei. Ja, das kann ich auch. Aber ich kann ja schon drei Dinger. Von Schweiglaterne plus. Was ist denn wilde Raserei? Eine wilde Raserei. Ja, sag. Ja, sag du, sag du. Nein, ist okay, sag ich bin eh nicht. Das ist gut. Sag jetzt einfach, Mann. Ja, wenn du das Teil auf, 60, auf plus 6 hast und unter 50% bist, hast du Angriffsgeschwindigkeit auf 25% plus. Ah, okay. Das kannst du Danke. aber auch einfach haben, indem du Behemoth-Angriff ausweichst. Oder Ach so. Okay. Ist doch nicht so schwer gewesen, ihr Zipfelklatscher. Ich muss mich jetzt unter 50% klatschen lassen. Mach das. Ui, was ist jetzt da passiert? Oh, das ist Ja, ich auch- weiß. Das ist, Er hat's geschafft. Glaube ich ja nicht. Okay, da muss ich erst mal etwas austrinken. So, Heide, das Fass da ist glaub gut, das trinken wir aus. Komm. Zum Wohl, Bruder, zum Wohl. Dankeschön. Ja, ist mir verraten. Ist in der Mitte. Es dreht sich alles. Shit, Alter, richtig schlecht investiertes Geld, aber eh, warum nicht, Mann? Ich habe gerade Bock auf den gehabt. Ja, dann fast okay. Ich hab keine Ahnung. Ich finde die mit der Ding so geil. Da gar keine kaufen muss und die, wo ich am Wählen mit dem Baum stand, ist leider schon weg. Ja, darum habe ich mir den jetzt gekauft, weil sonst ich hätte es sicher wieder die ganze Zeit rausgeschoben so und schlussendlich gleich wieder nicht. Ja. Und jetzt habe ich den halt. Je mehr von denen, desto besser, dann kann ich immer wieder ein bisschen Abwechslung reinbringen. Nein, jetzt brauchst du mal wieder das. Ja. Nicht mal da noch. Ja, Power. Ey, ich habe den gekillt, wieso hast du den? Oh. Ich habe jetzt mehr Damage gemacht, als du hast das gerade. Boah, du Hacker. Da kann ich ja nicht beschießen. Hast du einen Feuerlauf? Ja, safe, das ist der Feuerlauf nicht. Ja. Scheiße. Hast du nicht. Aber ja, noch auf so. Aber auch so. So, kommentierte Kommentar. Kommentierte Kommentar lautet. Aha. Da unten. Ich habe wieder ganz, ganz vieles nicht gesehen. Ja, toll. Du fühlst dich alleine, keiner ist on, wo GTA hat, alle Fortnite. Grusig, Alter, grusig. Danke, danke, aber ich habe gedacht, die Chance gegeben. Nutze ich gerade auch mal kurz hinterher zum Kommentar lassen, sorry. So, ey, verpiss dich, Junge. So, dann, also machst du Geld off-stream oder streamst dann? Ja, logisch stream ich dann. Sollte ich mir Detroit abladen? Ist gratis momentan. Ja sicher, Alter, lad dir das ab. Das ist ein Hammer-Game, Mann. Das muss Was man ist ja einfach wo gespielt gratis? haben. Detroit Become Human auf der PS4. Ja, Ganzes geiles Game, Mann. Und Napion oder wie man das schreibt, mein Kollege versucht dein Kollege versucht, dir Türkisch beizubringen. Ja, dann viel Spaß. Und wenn du dir Dauntless auch runterladest, kannst du dann mitspielen. Ja, sicher kannst du dann mitspielen. Und du hast ein Hoverboard gewonnen, by the way. Okay, ja, nice. Gratuliere, Digi, gratuliere. Und stört es dich eigentlich, wenn ich so viel kommentiere? Nein, nein, du musst einfach damit leben, dass ich nicht die ganze Zeit drauf schaue und vieles davon erst im Nachhinein sehe, so wie jetzt. Ich sag ja, da auf wilde Rauserei auf Pistol. Ist ja hure geil. Hey, hallo, wohin? Ufe. Okay, schau, wir müssen Ufe? Ja, komm. Oh, machen wir dort noch. Bam, jetzt haben wir das Gesicht. Voll cool. Oh, jetzt sind die Augen verschwunden. Die Opfer, wir gehen da an. Oh, du. Gott, kein Ausdruck. Tötet die Schlümpfe! Aua, aua. Mobbing, ich will doch nur Schlümpfe umbringen. Wo ist das Problem? Alter Rassismus. Ich habe kommentiertes Kommentar von kommentierenden, kommentierende, kommentierende, Kommentare kommentieren. Kommen wir gerade schauen, einen Moment. Ich muss da gerade auch ein bisschen Schaden austeilen. So. Boom. So. Gute Nacht. Und dann. Du ladest zuerst mal Dauntless, aber voll easy. Ja, nice, nice, geil. Und zum Glück hast du 1 Terabyte. Ja, voll, Alter, voll. Same. Naja, wenn mein PC in der nächsten Zeit Schrott hat, dann nehme ich den 1 Terabyte SSD, wo ich am PC drin habe, und da stopfe sie in der PS4 rein. Machen Sie Funktioniert PS Pro. das? Ja, das Ja, geht. sicher. Auf YouTube, das sind Support. Du musst einfach nur die originale Software auf Dings runterladen, auf einer USB, und der USB muss halt umformatieren, damit es vom PS4 dann erkannt wird. Okay. Hier ist jemand. Komm da halt nicht so draus mit dem Computerzeugs. Das steht jetzt mir noch nicht. Bruder, ich sag mal, wie viel du brauchst. Ich geh schauen. So, also jetzt kann ich auf jeden Fall mal ein bisschen upgraden. Oh, okay. Ah, ich brauche nachher noch Dings eher, Was? Wie heißt das? Heroisch. Okay. Ist okay, schaffe dir das? Yes, sir. Aber wir Sehr schaffen gut. sogar HC Plus, man, kein Problem. Ja, weißt du, bei dir bin ich mir sicher, aber Ich hab ja, gesagt, wir, nicht ich. Wir. Ja, bei dir weiß ich's, aber ich glaube, du ziehst ihn da recht durch. Nein, nein. Nein, nein. Mobbing! Ja, das tönt ein bisschen wie Mobbing. Ja, Mann, Mobbing am Arbeitsplatz, so läuft das heutzutage. Chile. Ah, egal, ihr schafft das schon. Okay. Also, Mhm, PS4 ist ein Staubsauger geworden, sagt er. Aha. Ist Detroit ein Online-Game? Nein, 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 das ist ein Story-Game. Was mich noch wundernimmt, ob sie einen neuen Sensor rausbringen oder nicht. Das Da habe ist ich noch mir ein im Fall auch schon ein paar Mal überlegt. Was ist das? Es ist ja etwas Ähnliches wie GTA. Einfach nur viel abgedrehter. Richtig, richtig verdammt abgefuckt abgedreht, so muss man es sagen. Es ist eine richtige Mischung zwischen, wie soll ich sagen, der Pate, GTA 5 und noch ein anderer Game, wo ähnlich ist wie die zwei. Was ist das? Mit recht schwarzem Humor. Ich find's witzig. Mhm. Ich eben auch. Ich habe den dritten Teil habe ich noch bei mir und für PS habe ich noch den vierten. Ja, voll. Und Get Out of Hell habe ich auch schon gespielt. Den habe ich auf dem PC gespielt, von einem Kollegen aus. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, die Scheiße mit dem Musical-Zeugs da. Nein. Nee. Ja, das mit der Zombie-Apokalypse, das ist witzig gewesen. Ja, voll. Steh mal auf. Bam. So, interrupted. Nein, aber eben, dort, weißt, ich han, bevor ich Get Out of Hell gespielt habe, habe ich den vierten Teil gespielt. Und dann nachher ich so denk, ja geil, jetzt machen wir gerade weiter mit dem, oder so, hat sicher irgendwie noch etwas vom vierten Teil so irgendwie drin. Und dann habe ich die ganze Zeit auf so etwas gewartet. Und dann kommt so die Szene mit dem und mit dem Teufel da und seiner Tochter, oder? Und ich dort so denk, ja okay, jetzt inzwischen ist mir klar, das hat gar nichts mit dem vierten Teil zu tun. Okay, dann Ja, schauen wir so jetzt in einfach, etwa. was da mit dem Teufelsscheiß kommt, schauen wir, was der jetzt zu sagen hat, und dann fängt er an zu singen. Ja, eben Und am Schluss. dann singt sie, und dann singt er wieder, und dann singt sie wieder, und dann singen alle, und was soll das? Aber es ist trotzdem witzig gewesen. Aber ich hab mich gefühlt wie in einem verfickten, scheiß blutigen, abgefuckten Disney-Film. Ey, das Viech steht einfach nur rum. Mann. Ja, aber das ist gut. Einfach draufhauen. Einfach geben. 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 Im Prinzip Geben. sollte eigentlich schon längst irgendetwas Geben. Kaputt gegangen sein. Geben. Egal, weiter Schaden machen. So. Geben. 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 Ist so verrückt. Drin. Okay. Ritz. Einmal am guten Tag kaufen. Das ist heftig. Boom. Aua. Ui, Jung. Ich hab einfach mal nicht. Wow. Ui. Haha, ich kann ihn bestiegen. Jetzt gehört er mir. Ja, das wäre noch geil. Wenn du ein Behemoth übernehmen könntest, man. Ich schwöre, einfach drauf springen, dann gehört er dir, Mann. Ah, hängt wieder. So. Gut. So, habe neues kommentiertes Kommentar. Du kommst wieder, bis grad. Okay, alles klar, bis grad, gönn dir. Bestimmt ist er schon längst weg. Wahrscheinlich. Mach doch so wie Schein. Hä, was? Mach doch das, was der Schein gemacht hat. Moruk, das Mit der stresst Nachricht. das geht nicht. Das geht nur, wenn du einen richtig, richtig, richtig grossen Fernseher hast. Ich habe einen grossen Fernseher. Ja, aber darum meine ich ja. Das nicht. Aber es kackt mich gleich an, es stört mich. Ja, du musst du wissen. Mich hat die ersten 10 Minuten gestresst. Nachher ist einigermaßen gegangen. Nein, Mann, so eingeschränkten Bildschirm habe ich gar nicht gern. Ich habe mir nicht so einen grossen Bildschirm gekauft, dass ich ihn nachher kleiner mache. Ja, gut, okay, das verstehe ich aber. Musst du wissen, Fatalis. Also zum Lesen finde ich es viel, viel angenehmer. Das ist der einzige Grund, warum ich es auch wirklich gerade habe. Aber so, jetzt heroisch, jawohl. Ja, sí, señor. Gerne please de nada. Wenn wir irgendwas hochmachen, was wir können brauchen. Was murmelst du? Aber. Ja, voll, genau so hat das tönt. Ah. Aha, das hast du gesagt. Okay, ja gut. Wir irgendwas hochmachen, was wir können auch brauchen. Match gefunden, oh, Match gefucking gefunden. Die sind nicht zwar nicht. Zigarette, Zigarette, ich will ein fucking Zigarette. Was haben wir? Das ist hier, das ist okay. Ein Moment. Okay. Riftstalker. Oh, warum machst du das? Okay. Ausrüstung. Ausrüstung, Waffe. Scan. Scan. Gewichteter Treffer. Blutlosigkeit. Ja, okay. Okay. Dann sind wir halt doch ein bisschen schwach, aber ist okay, ist okay. Ah nein, bin ich mir noch darüber, alles klar. Gut, schön, freut mich. Dann machen wir das so. Tja, mit der Scar. Das hätte ich eigentlich. Mit gewichteten Treffer und so. Okay. Jetzt haben wir ein paar Sachen nicht aufgemacht. Egal. Oh, er ist bereit. Ja, bin ich bereit. Wie geil. Ah, du hast etwas heute verpasst, Schei. Ich stand schon da. Ja, Voll, und richtig schräg. What the fuck? Hi. Du hast etwas heute verpasst mit dem Quillshot, Mann. Weißt du, der Quillshot ist auf der rechten Seite gewesen, in dem Dings drin, oder? Ja. Der Green Jay läuft los vor mir, säckelt dort rein, ich so, okay, ich habe nichts gesagt. Was gesehen ich, der Green Jay läuft einfach eiskalt weiter. Neben dem B-Wort läuft er einfach eiskalt weiter. Alter, arschkalt geradeaus weiter, so als wäre er nicht dort, Mann. Ich han einfach nicht gesehen, eiskalt. Ich hab kein Schloten gesehen, ich hab kein Behemoth gesehen. Für mich ist dort einfach nichts gewesen. Der Schein hat gerade einen Riesenbug. Und der Schein hat jetzt gerade. Und so. Und Anzeige und ja. Was hast du für einen Bug? Look, Ja, ich habe kein Leben, ich sehe tot sein. So Aha. einfach nicht. Cool. Keine Lebensanzeige und so. Bei euch seht ihr es unten. Nein, also Ja. ja, das schon links oben bei uns aber ich habe gerade im Stream bei dir. Dann wird. Weiss, wenn du mir vielleicht sagst, weil ich fast tot bin. Okay. Oder dass ich weiss, weil ich Du im hast- Tag sitze. Ja, du hast eh Eis geboren, oder nicht? Ja, schon, aber weißt du, es kann mal sein, dass ich vielleicht beim nächsten Zu viel kassierst, okay. Ich nicht überlegen, weil ich einfach denke, ich kann Eis geboren und dann kann man eben sterben, weißt du? Mhm. Interrupted in. Yes. Bam! Habe ich dir gegeben, aber das Schlag gewesen, weil ich vorher angefangen habe zu schlagen. Aber egal. Blödes Viech, das scheiße Entscheidung. Kann ich ins Film. Also Schein, du bist schon unter 50. Jetzt wieder etwa auf 50 Ja. Prozent, meine ich. Immer. Über 50 Jetzt bist du wie 20 oder so. Voll. Mal da und weg. Also, okay, Jetzt bist du bei etwa so 30. Jetzt bist du wieder bei 50. 20? Ah, scheiße. Nein, das macht ich jetzt nicht. Ich sehe nicht mal meine Buffs, kann das sein? Ja. Ja, Ja, du könntest einfach den Axt schmeißen. ja, nicht. ich weiß, ich kann vor. Aber Ich habe vor, aber darf keine Kugel kommen. Ja. Jetzt? schön. Böse gegeben. Ist er noch da? Scheiße, Viech. Beyblade. Oh oh. 240. Hinter dem Ich Schiff steck die verstecken. Knarre weg. Was für ein Schiff? Oh, ich Idiot. Ah, da hinten. Das Schiff. Okay. Ja, das Schiff. Ach so. Okay, ist ja richtig nice. Ist ja richtig nice. Ah geil, steckt er wieder fest. Nein, Oh, das nice. zwar nicht. Aber dafür sind seine Portale unten. Oh. Im Nirgendwo. Oh, nein, oh. Oh, Gerettet. VV. Oh, nein. Ey Bro, du bist etwa auf 10% Leben. Ja. Ja. Tipptopp, jetzt bist du wieder auf 50. Ah. Ja, ich habe es schon sehr gut gemacht. Hm, nicht gut. Wenn mal so. Gut, du bist voll. Ah, scheiße. Jetzt Zu ist weit okay. gewesen. Zu weit entfernt. So, jetzt. Tschüss. Ei! Schön. 4000 in der Fresse. Und nachher bitte. Ja. Gönnung der Gebung. Beyblade. Oh no, Zum Schiff. Oh no. Oh shit, du Wichser. Ja, ich hol dich. Hat er mich noch verwüscht. Was für ein Hügel. Jetzt ist er im Schiff hineingepackt, oder? Geil. Hä? Schein ist rausgeflogen aus dem Spiel. What? Aber nur auf der Hauptbildschirm. Ah, gut. Gerade nachdem du mich aufgehoben hast, ich wollte extrem diese. Tü, tü. Oh nein. Du Assi-Delfin, Mann. Hinter dem Schiff Ja, ich versteckt. komme, ich komme. Er ist so ein Assi-Delfin, ey. Oh, jetzt ist weißt Aua. Du? Ich weiß nicht, ob du draußen eine Mal geht. Ich hab gehauen. Sehr gut. Haben wir der Pussy Angst gemacht. Aber wenigstens Aha, hat's checken der den Pussy, Stream weil sie eine abgerissen. Katze ist. Ja, voll. Nicht so wie bei mir die ganze Zeit. Einfach direkt Bam, Fehlermeldung in die Fresse. Jetzt muss ich aufstehen. Oh, schön. Komm, spiel jetzt. So, Beyblade. Okay. Steinli sammeln. Ist draußen. Ja, komm. Ja, bin da. Aua. Sauhund. Nein, das war spät gewesen. Aua. Oh, scheiße, doch schon. Weg von da, weg von Oh. da, weg von da. Ich komm dich gerade aufheben. Voll easy. Hast du schon noch drei Spritzen, gell? Ja, da. Ich nehme Spritzen, Bro. Ja, daneben, daneben. Blablabla. Ja, böse Miezekatze. Scheiße Löcher da. Geht weg. Ups. Hellboy, haben sie komplette Remake gemacht. Okay. Also ich habe gehört, gibt einen dritten Teil, aber ist Remake. Ja, das ist ein kompletter Remake. Das hat nichts mit den ersten zwei zu tun, wo du am Anfang siehst. Nee. Das ist aber scheiße. Die komplette Geschichte neu erzählt. Warum? Warum machen sie so Scheiße immer? Also Scheiße, ich finde nicht, dass es scheiße geworden ist, einfach ein Nee, ich bisschen. finde das beschissen. Das haben sie schon bei Spider-Man gemacht. Naja, das mit dem Spider-Man gefällt mir jetzt mehr als vorher, da, also der vorletzte Versuch. Nicht der erste Versuch, sondern der vorletzte. Da mit dem Amazing Spider-Man und so. Ohne Scheiß. Nein, ich finde Ja, der der erste habe ich der wohl beste. beschissen. Kann ich Die ersten drei sind noch gegangen, aber ich meine danach. Das mit dem Elektro-Typ und der Professor, der zum Krokodil geworden Ah, ist ja, im gut, zweiten. das ist Müll, Alter. Das finde ich wirklich Müll. Oh, Kollege, komm schon, man, ich drück, wieso? Also da, der, wo jetzt auch im Marvel Cinematic Universe ist, der finde ich auch noch geil. Der mit dem kleinen Kind, Ja, voll, sozusagen. voll. Teenager. Genau der. Der ist der, ja, er ist ja der jüngste von allen drei Versuchen vom Spider-Man-Film. Ja, voll, Der Original ist ja, weiß ich wie jung. Voll. Ja, ist ein Highschool-Schüler. Vor allem der letzte Teil mit Mysterio, der ist auch geil gewesen. Habe ich noch nicht gesehen. Das haben sie jetzt sozusagen gedreht, nach dem Avengers Endgame. Ah, du meinst den neuen da? Ja, den habe ich auch noch nicht gesehen. Werbung schon gesehen. Iron Man weg und so. Voll. Rest in Peace, Iron Man. So. Rest in Peace. Pussy. Cat. Oh, ist tot. Ich Ja, Mann. Ich muss schnell einmal den Schock reinsetzen. Mitze Tatze tot. Respektive das zweite Mal. Vorher elendig verkackt. Welcher der schwieriger? Der normale schnell. Ich will nur kurz die Platina, weiss ich will. Alter, wenn wir zusammen 2 Minuten 47 Sekunden gebraucht haben, darfst du nicht mehr als 1,5 Minuten brauchen allein. Ich darf jetzt nur nicht grad verkacken wie vorher. Ich mach nur Spaß, man. Nimm mich nicht ernst. Das gleiche mit der Kamera. Scheiße, das wird ein Kopf nach Bald wieder nur Gas gibst. Nein, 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 hau nicht ab, bitte. Jawohl. Repetierpistolation herstellen. Was, da könnte man eigentlich noch ein bisschen tun. Nein, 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 schnell, schnell, ich Idiot. Nein, ich kann nicht so bescheuert sein. Er hat das fucking Knockout-Zeichen dran. Digga, jetzt. Alter, ich brauche bald wieder stumpfe Argsteine. Ja. En masse, en masse. Stumpfe, Ist doch en masse. Andere. krank. Ja, darum sage ich dir ja, du musst eigentlich im Prinzip ausschließlich nur etwas machen. Ah, also das Nächste, was ich mache, ist der Sylvanische. Für den brauche ich noch 23, 13 schimmernde Argsteine, wenn ich das... Ja, ne, steht ja dort, ich Pfosten. Wieso? Scheiße. Einmal. Und jetzt. Gone kaputt. Oh, was? Die laden schon jetzt. Allah, bitte mich verarschen. Run. Friss. Run. Das Teil muss jetzt kaputt gehen, ist mir egal. Oh, kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentierer, die kommentierende Kommentare kommentieren. Jo, was geht? Bist wieder da? Es hat runtergeladen, kannst mich in die Party einladen. Ja, du, Heute bringt's das im Fall nicht mehr so. Wir sind nicht mehr lang online. Aber kannst gern morgen mit uns go zocken kommen, Brudi. Ist das okay für dich? Entschuldigung. Okay. Heute sind wir jetzt einfach noch ein bisschen unter uns, so da ein bisschen das Zeug, das ich da brauche, am Aufleveln und dann ist bald dann mal gsi, ist jetzt dann auch schon 2. Okay, ja super. Nice, Brudi, nice. Dann machen wir das morgen. Lang. Ah, wenn du jedes Mal Teile sprichst. Jetzt minus. Ja, wird der Zeit um 5 Sekunden wieder zurückgesetzt. So. Dann bis morgen. Ja, eh, Bruder, bis morgen. Ciao, ciao. Ja. Und wir machen nachher da den Sturmlauf, wenn wir dann mal noch aufbringen, das ist ja noch wichtig. Wow. Das ist scheiße. Weißt du was, ich ignoriere jetzt den Mittler. Oh. Aber eben, das Wichtigste für uns ist jetzt, also für mich ist jetzt da der sylvanische Lauf. So Und klar gewesen. Nein. Wenn ich den dann habe, brauchen wir nur noch schimmernde. Nein, Ich meine unvergleichliche. Ich will mich verarschen. Jetzt muss er sterben. So, ah, ich merke gerade, ich habe wieder keinen Ton. Ha? Jawohl. Ja, Nein, du super. hast Ton. Du hast Ton. Nur, dass ich gerade am Schein zuschaue bin, sozusagen. Nein, ich meine, im Game habe ich keinen Ton. Ah, okay. Wie lang? 4 Minuten. Das ist lang. Ah, 2 Minuten über unsere Bestzeit. Tja, tja, tja. Ja, Du hast schon Einladung bekommen. Okay. Ja, sobald ich da draußen bin. Und was müssen wir jetzt machen? HC oder Schrecken? Er braucht von beiden wieder. Aber welche willst du dich fixieren? HC jetzt mal noch. Patrouille, private Yacht. Oh, was habe ich gemacht? Hast du es überhaupt bekommen? Ja. Okay. Alles gut, ich bin schon da. Ah, nein, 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 jetzt, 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 Axt, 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 yalla, yalla, yalla. Ah, ich habe Dings, eben die Fähigkeit für den Hammer genommen. Wieso habe ich nur Das 200? Ja, vielleicht hast du nur 100 kassiert. Ja, ich habe ja 200 gehabt. Mir fehlen 50, um den Mod zu kaufen. Ah nein, ich brauche sogar 500. Okay. Oh, Ja, es ist beschränkt, wie viel man pro Woche bekommt. Aber das könnte ja auch sein. Meinst du von der Währung her? Ja. Oder dass wir, weißt du, wie bei der Truhe, vielleicht zweimal pro Woche, dreimal pro Woche, I don't know. Kann ich nachher schauen, auf der PC zeigt es mir eh mehr als ja für euch auf der Konsole. Höchstwahrscheinlich. Ja, dann. Ja, Bloodfire Embermane. Ich kann es. Nein, wieso? Ich komme mit dem Scan Doppelklinge. Ja, Seid's das falsch. Und Ja, oder das du kannst mir auch mit dem Hammer kommen. Ja, nein, Ist wenn du du bist. mit, kann ich mit Axt, ich kann aber spielen wie die letzte Zeit gerne mit Axt, ich habe gerne Axt. Eigentlich mit der Meisterschaft von der Doppelklinge sind noch 4 Level. Mein Schiff ist der beste Schiff. Der beste. Im Prinzip. Hi, hab mal eine Frage. Ja klar, frag. Langer Name. Ja, Shift QX ist der beste YouTuber oder was? Ja, mir fehlt halt noch vier Level, dann habe ich Doppelklinge auf 19. Das Spiel ist. Also ich mag's. Ich komme halt von Monster Hunter World hierher, weil da gar kein Content für mich ist. Davon aus. Und mir gefällt und es ist free to play. Aber es ist halt, ne, Geschmackssache. Aber probieren kannst du es eh, was gratis ist, also kostet nichts. Einfach mal anspielen. Da hinten. Klar, das nehmen wir nachher runter. Ja, ich würde es empfehlen, also es ist nice, wirklich. Wo kommst du rein? Komm rein. Bam! In the face. Ja. Nein, spät. Da üben. Das war's. Nein, zu weit gewesen. Zu weit weg. Jetzt. Nein, wieder zu weit weg. Ja, viel Wieder zu zu spät. Geschafft. Yes. Das, Ah, Ficke. Eben hat sich für uns geopfert. Vor der Schleppe. Komm Immer, Brudi, immer. Dankeschön. Knockout. Okay. Alter, ich bin doch ausgewichen, Mann. Ah. Geschafft. Spannend. Schön. Was noch gerade gebrochen da. Ja. Kopf dabei gerade noch gebrochen, kommt's rein. Ja. Nein, Spaß. Viel Spaß. Gottes viel Hammer. Zu Wow. früh gewesen. Verdammt. Gracias, señor. Spannend. Bah. Geil. Aua. Sehr schön. Kommen Sie zu uns, kommen Sie zu uns. Ja, schieß, jawohl. Und gerade Knockout. Schön. Ah, schön, wie das Vieh kostet. Wow, Au. wow. Ich kassiere gerade alles. Ja, knapp. Warte nur, mach das nochmal. Ja, nachher nochmal. Und das Viech hat gerade auch ein... Ja, genau. Nice, das ist gar nicht mehr groß bewegen. Kann ich die? Hä? Hast du ihn nicht, ich auch nicht. Ab und zu Kann ist es buggy. Hm. Da, schau, obwohl ich ihn triff, wird er nicht interrupted werden. Jetzt aber, oder? Eben. Voilà. Oh shit. Oh. Nein, die Axt ist runter. Scheiße. Oh. Hier, nice. Schön. Knockout, Knockout. Schnell, lot, lot, lot. Jawohl. Ich sag, es kann doppelt klingen. Macht zwar nicht so viel Damage, aber wenn es um Knockout und alles andere geht. Ja, das ist halt für Doppelklinge ist das 8 OP. Schön. Gedownt. Und hui! Und das ist die einzige, die sich richtig lohnt überhaupt. Es kann Hallo. Doppelklinge, Fertigmeisterschaft, komplett Fertigmeisterschaft. Brauche ich dafür PlayStation Plus? Gute Frage, ich habe keine So viel Ahnung. ich weiß nicht. Okay, mein Rudi meint nicht. Mal gucken, ich weiß es nicht. Aber wäre cool, wenn du uns das sagst, wenn das bei dir schnell runterlädt. Ich weiß ja nicht, was du für ein Internet hast. Das sollte eigentlich im Prinzip nicht brauchen, weil das ist ja auf der gleichen Basis wie Warframe und so. Genau. Ja, das ist ja vom PC gekommen. Ja, höchstwahrscheinlich sagen wir zu 90% nicht. 8% schon und 2% wissen wir nicht, weil wir Idioten sind. Ja, das auch nicht mehr. Und alle uns dort. Okay. Oh, ich kann wieder Patrouillen. Ja, ich möchte die nicht wasten, wenn das okay ist. Ja, da. Ja, Internet mal noch kurz nachher recherchiert. Auf Englisch. No, you don't need PlayStation Plus subscription to play Down or something. Du kannst mir also, mein Epic Account ist in der PSN. Also in der PSN ist in der Steam gestartet. Voll, ich Und habe sonst gerade auch noch Patrouille. Ja, die haben mir jetzt gerade alle hitiert, gerade. Okay. Und sonst schreib mir kurz im Chat hier und dann schicke ich dir eine Epic So. Account. Bitte hat sie? Ja, jetzt warte noch kurz eine Sekunde, ich muss gerade schauen. Was musst du schauen? Ja, HC wird nice, ja, HC. Ja, ich hab schon wieder meine zwei Kisten voll. Aber ich auch drum. Dann gehen wir weiter HC. Jo, ich brauche Green auch gerade Jays. HC. Ja, Green Jay sollte auch zwei Kisten haben, wenn wir es bei uns auch Genau. schon resetten. Hat er auch. Oh, das ist nicht mehr viel. So, Alter, heute ist es hure schwül, Mann. Uff, uff, uff. Okay, zum Glück steht's gleich dort. Okay, das ist kacke. Okay, Leute, bitte, ich mag deine. Du magst meine Stimme? Alter, die Stimme mag eigentlich keiner. Nice. Oh, Bloodfire Ember Me, wieder. Am Arsch kriechen, Revanche. das Zeug. Bloodfire Embermane Revanche. Was haben wir da? Wieder Ich könnte ja theoretisch auf fast allen Doppelklingen gewichteten Treffer auf 6 tun. Was hat das jetzt da, Selo? Kontrollieren. Aha. Stimmt ja? Oh, das Spiel. Ich muss glaub nachher. Du hast recht, das ich hab nicht? damit angefangen, doch muss mir das Spiel noch runterladen. Okay. Ist das nicht, hast du jetzt alle Zahlen drauf geschrieben? 20, 181 und 310. Ja, ich habe dich. 2018, 13, 10. Jawohl, ich habe. Oh, ich höre etwas. Bongtime, Bongtime. Ja, Mann. Es ist 2 am Morgen, Bro. Ich muss irgendwas machen. Ja, Dümmeli 3. Also jetzt hol ich gehört mir erstmal Cola. Ja, gehört, dass Dümmeli 3 auch einen ähnlichen Effekt hat. Ja, da haben sie recht. Ah, gestern ist der eigentlich fast am, also gestern, vorgestern, wo ich war, halben Tag, also am Morgen. Gute Habe ich Nacht. ja nie, Danke fürs Reingucken. Habe ich quasi nichts gemacht. Okay. Nur die Sachen aufgefüllt und vielleicht 20 oder so zugepackt, fertig gepackt. 10, 20. Ja, egal. Wir haben eh fast nichts gehabt und Bin ich wieder Kleber, da. wie Ah, Kleber sorry, sind keine neuen ignoriert die Flair. Ja, ich muss holen, aber ich bin nicht sie, aber Moruk. Ben patron değilim, patron parası gelmiyor. Bana ne ya? Ja, was ist gsi, glaube ich, Das Abo und Glocken sind da. Oh, danke vielmals. Danke wo ist das vielmals. Viech? Ey, wenn du mir einen Gefallen tun willst, du darfst gerne noch Green Jay mit abonnieren. Hallo? Den findest du in der Stream-Beschreibung. Das würde mich sogar eher freuen. Weil der Ja, Mann. knackt bald die 200. Gerade mal dran gedacht. Also falls du kein Zwang und so, aber werde ich Ah, ich habe ihn doch getroffen, bevor er mich. Würde ich mich freuen. Ja, Rachen. Ich komme. Wo ist die Axt noch? Da ist die Hundi! Der jagt mich grad richtig. Was haben wir neue Teostra da, oder was? Da, Mann. Bibi, Moruk, Bibi. Oh, er macht sogar, ey, dank dir vielmal, echt, Bester. Ohne Scheiß, Bester. danke. Geil, Alter. Geil. Danke. Alter, so geil. Danke, danke, danke vielmal. Ah, Bruder, du hilfst mir extrem, Mann. Die 200. Mein Untergang. Ich hilf dir für meinen Untergang. Zu früh gewesen. Rudi, du hast auch so Schrotflinte, oder? Die ist kaputt. Nein, das langt auch nicht. Das macht das ist nichts. Das ist ein bisschen effektiver. Wieso meinst du eigentlich? Ja, mit eurem Scheiß, wenn ihr mich habt, mit mir da. Aha, ja, da ist ein Basie eindeutig effektiver. Obwohl ich würde sagen, meine Sniper, da ist ein Basie nicht unbedingt. Also ja doch, schon auf nähere Distanz, aber so ein paar Meter entfernt macht sie doch schon. Es bleibt halt Ja, von die näherem macht einfach sie, ja. direkt in der Haut stecken und zieht dann an dieser Stelle, da ist ein Basie schon besser. Nein, das ist nein, Aber das die ist- Sniper, die ist schon nicht schlecht. So, weh tut's. Scheiße, völlig Aufhalten tut's. Also so den Mann-Stopp-Effekt hat sie. Der Mann stoppt Effekt. Ja, steht den Warentest bestanden. Jetzt mal 5 Punkte, was Gebrauch angeht. Ach du meine Fresse, bitte, bitte komm zurück. Ja, es ist wieder da. Okay. Ich muss die Axt schiessen. Nein, aber eben, ich habe ja eh 2 Bases da, ich kann schon einen mitnehmen, ist kein Problem. Nein, Kann ich ich dir schon geben. kein Problem, die steht bei mir gerade neben dem Türeingang. Ach so, okay. Also ein legaler Base, nennen wir es mal so. Einer, das nicht blöd könnte tun. Ja, so an meinem hat es jetzt auch kein Nägel oder so, oder ja. Nein, einfach ein Base, aber das ist schon, es ist kommt ja positiv. Also Baseballschläger sind so oder so legal. Nein, nicht bei jedem Mensch. Bei manchen kann das zu Problemen führen. Das haben sie nicht so gern, weißt Also du. Kannst ich auch darf die Fischbein legal und so. haben. Ist kein Ja, Leute Problem. sitzen vielleicht das auch, aber es gibt trotzdem so gewisse Leute, die Faxen machen. Und das Tischbein ist ein Tischbein. Wenn jemand blöd tut, kannst du einfach sagen, ja, ich habe das, falls der Tisch kaputt geht. Oh, sie nicht haben mich gemacht. Verstehst du? Auch wenn das Tischbein überhaupt nicht zu deinem Tisch passt. Das ist scheißegal. Egal, egal. Kannst schon irgendwie einbauen. Ist halt dein Ersatztischbein. Genau. Hat mir mal einfach ein Kollege von der Arbeit mitgenommen, das ist doch auch weich, Mann. Ich hab gesagt, du, es kommt schon gut für das Brauchen läuft. Nach dem Arbeiten drückt er mir das nicht an, ich so, Alter, weißt, das fehlt doch jetzt genau für ein Teil. Und dann hast du gedacht, du hast ganz gerne, ja, bring retour. Ja, genau, so sieht jetzt aus, gib das Teil da. Tschüss. Habe ich noch getroffen? Ja. Verkaufst du ihn auf eBay? Leichte Gebrauchsspuren, voll Blut und so. Aber scheißegal, schreibst einfach leichte Gebrauchsspuren. Kauft schon jemand. Digga, der rennt, ich hab gesehen, wie der dort hinten gerannt ist, so Hab ihn unsichtbar. abonniert, danke vielmals nochmal, bleib Ah, nice, Alter, geil. Ich lade das runter, okay. Oh nein, was mache ich? Hm. Ja, danke, Nein, danke völlig vielmals. daneben. Völlig daneben. Wo ist Geil. meine jetzt? Dort hinten. Und dann hol ich ihn. Dürften wir jetzt auf 116 sein, ja? 186. Bist du jetzt drin? 186, fehlen noch 14, das habe ich im Kopf gehabt, sorry. Yes, sir. Geil, Alter, geil. Es dauert 2 Stunden, okay, das ist, ja. Ja, Deutschland, die haben da wirklich so schwach, also unterbesetzte Leitungen für Internet. Ja, das habe ich schon von paar gehört, da haben sie Ja. noch nicht, oh scheiße, ich Idiot, ich laufe einfach drin. Haben sie noch nicht überall Glasfaser und das Shit. Und auf Kupfer ist egal, was du hast, es bringt einfach nichts. Oh Ich hab ihn nein. getroffen, Mann! Ja. Hab Wieso ich- 50K Leitung, okay. Gut, ich hatte halt immer 18K und dann ging's bei mir lange. Und jetzt habe ich nur 200K und jetzt läuft richtig schnell. Und unser Murat hier, der hat hier irgendwie 1000K, oder? Stimmt das? Ja, Oder Gigabit oder was es dann halt auch ist. Also 1000K, Nein, das nicht geht ja 1000. so nicht. Ja, eben nicht 1000, sondern 100.000, nein, ein Mil-, warte. Jetzt, du hast momentan 200.000er Leitung, 200K. Ich kann, ja doch, 1000K. Ja, 1000K ist einfach eine Million, es gibt ja nicht 1000, Ja. 1000. Ja, eben, 1000K. 1000 Kilobits. Ja, aber das K, das steht ja für Dings, für... Für 1000? Ja, Eben. ja, ich weiß, aber ich bin- Jetzt bin ich mal abgemurkst. Dann geht das ja nicht auf. Du kannst nicht sagen 1000, 1000. Das kannst du nicht. Das geht nicht. Ja, du musst einfach so, ja klar, es ist einfach, Aber ja. Ja, dann einfach 1 Million und fertig. 1 Ja, Million Mann. Kilobit. Du 1 Millioner, du. Bist ein Ja, ich weiß, Millionär danke. in Kilobits, ja? Ja, Mann. Wie ich grad verkackt hab. Multimillionär, Millionen pro Sekunde, Mann. Nachdem ich aber gestern, wo ich GTA am Abladen gsi bin, mit dem Kabel verbunden habe. 5 Minuten, weniger als 5 Minuten. Geil. Scheiße. Wie viel Gigabyte hast du dort gehabt, Mann? Ich habe, wo ich mit dem Dings fertig, also bevor ich verbunden habe, habe ich etwa 20 Gigabyte gehabt. Schon runtergeladen, etwa plus minus. Das sind 40 Gigabyte. Ein bisschen mehr als 40 Gigabyte, die noch übrig sind. Shit. 5 Minuten schnell. Oh, passt schon. Hätte ich von Anfang aus verbunden. Hätte ich von Anfang aus aufs verbunden, Küssli. Hä, was? Hätte ich von Anfang aus verbunden, wäre es maximal 5 Minuten schon runtergeladen gewesen. Schön, schön. Ach so, ja, wieso nicht? Naja, wenn du so überlegst, ich zahle für alles mit TV und zwei Handy-Abos, also mit zwei Handys und so, drum und dran. Wenn du spielst und einer hat dir gerade kommentiert, Brudi. Hat kommentiertes Kommentar gegeben. Kommentiert der Kommentar von kommentierenden Kommentierer, die kommentierende Kommentare kommentieren. 370 Stutz oder 375 Stutz. Jo, Reducer, als ob du immer noch spielst. Ja, Mann, ich spiele immer noch. Und Sven Vikings, jo, Digga, was geht, was geht? Willkommen. Überhaupt alle Ah, draussen schön gewesen. bist du wieder hier. Ja, alle sind draussen gewesen. Haben die alle bekommen? Spielst du das Spiel Ja, schon ja. seit Bin Release wieder auf da. Konsole? Bin ich hier, hat heroisches Patrol obendran. Spieltreffen? Was für ein Spieltreffen? Willst du kommen? Aber eben, ich bin einfach nicht mehr allzu lang da. Morok, wie lange gibt's das Spiel schon? Seit wann ist das released? Also für Konsole sind es erst 1, 2 Monate. Für PC war das ein bisschen mehr als ein Jahr. Oder so. Okay, also da haben wir's. Ja, Ich dann spiele komm. etwa seit 1, 2 Monaten. Nein, nur zwei. Mein Epic-Account ist in Beschreibung drin. Falls du mich noch nicht auf APS hast. Da, 21. Mai. Das sind bald in 2 Tagen ist das 2 Monate. Haben Sie das gehört? Yes, sir. Gehört. Wenn ich 2 Monate. Und für PC ist Aus welchem Land kommst du? Wir kommen alle drei aus der Schweiz. Schweizer Pass. Ja, Schweizer Pass. Schweizer Pass. Ach so, ihr wartet auf mich, bis ich da gnädigerweise mal bereit drücke. Und schon wieder ein Embermain. Haben ihr keine Idee mehr oder so? Nein, der Embermain will Revanche. Ja, aber das hat er jetzt genug gehabt. Er kommt immer wieder auf die Fresse über. Es sollte jetzt doch langsam mal langen. Nein, das ist gut. Weißt, ich weiss auch, wenn es genug ist. Schau, sagen wir jetzt mal, ich und der Dragus würden fighten. Er würde mir auf die Fresse gehen. Okay, dann würde ich es vielleicht so einmal nochmal probieren. Würde er mir nochmal auf die Fresse gehen, dann wüsste ich, okay, ist gsi, ich habe keine Chance, ist gewesen. Und Also warum akzeptiert das der Hund nicht einfach? Ich weiß nicht. Ja, vielleicht weil er ein alter Hund ist und keine neuen Tricks kann lernen. Das ist möglich. Das ist gut möglich, Murat. Schau hier, komm, komm, komm. Komm, run, run. Dann machst du, okay, dann fightest du bloß. Ich finde nicht jetzt. Ah, Ich schon wieder, Mann. Warte, ist er? Egal jetzt. Ich bin ein bisschen zu Ah, spät dort gewesen. oben. Da, diesmal entweder du oder ich, keine Ahnung. Ist eigentlich irrelevant. Ich weiß nicht, ich habe einfach die Zahl gesehen. Und solange liegt, ist alles gut. Tja. Das hat mich jetzt aber auch nur, weil ich nicht taumelt und habe mich ganz Hallo? normal einfach zugehauen. Da. Oh, So, jetzt wieder können wir da Lucky. gemütlich ein bisschen zuschauen, wie so ein fauler Wichser einfach nur, weil ich smoken will. Nein, jetzt Jetzt. mache ich schon wieder den Der gleichen August, Fehler. was für Zeit ist und weh, du verkackst. Hä, jetzt ist Zeit zum, dass ich einen rauche, Brudi. Du musst nicht, du darfst nicht. Keine Bong Time for you, only Bong Time for me. Du hast Bong Time gesagt, also ich finde, das zählt. Was zählt? Dass ich jetzt doch und du nicht? Du hast Bong Time gesagt, das zählt. Hä? Was habe ich gesagt? Hast du Beweis? Du musst zuerst retour spulen. Du kannst jetzt noch nicht rauchen. Du musst das zuerst beweisen. Ich höre da etwas. Das ist gegen die Regeln. No, no, no. Ah, das ist die Scheiße in deinem Kopf, die hin und her schwappt, wo du hörst. Das, was du als Hirn bezeichnest. Ey, das kann gar nicht so laut sein. Das ist wie beim Boomer. Hallo? Du, wenn das mal hin und her schwappt, dann schwappt's aber. Ja, aber gebrochen, das glaube ich ja nicht. Das jetzt nicht. Na gut, wäre in dem Fall auch gerade am Start gewesen. Jetzt. Tschüss. Oh Mann. Zu weit rechts. Verkack doch einfach immer mit dem Scheiß. Oh, geschafft, geschafft. Ah, du holen Brudi, ich gebe. Gracias, señor. Böse Mieze-Tatze, böse. Komm, komm. Ey, ich hab doch. Ist zu früh gewesen. Ach so. Ah, ich sollte ein bisschen warten, aber jedes Mal, wenn ich warte, bin ich zu spät. Ah, wieso Ja, das kann ist eben das Problem, das Timen. Nein, bei mir ist das Problem tiefe Wahrnehmung. Also, von dir habe ich Nein. gar nicht mal geredet. Ja, okay. Ja gut. Ja, das ist möglich. Wer hat noch gehabt? Schön. Bitte, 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 run. Nein, Nö. Ah. Dieses Stück Scheiße. Er macht Jutsu, er macht Flammenversteck, Jutsu des Flammenatems. Ja. Aber einen kleinen Moment. Sobald mein Chakra wieder aufgeladen ist, gibt's auf die Fresse, dann gebe ich ihm mit Chidori 1000 Vögel in die Fresse. Also nicht ich vögel ihn in die Fresse, sondern das heißt einfach so. Ja, wenn er ihn mit Vögel fressen, ich kann es nicht sagen, dann heisst das wieder. Vögel in die Chidori 1000 Vögeln in die Fresse. Britz. Ja, nee. Jawohl. Nein, jetzt tu doch nicht drüben. Oh ja, jetzt kannst du kommen. Habe ich die, aber nur per Block. Einfach nur wegen der Terra-Kugel. Ich wollte Damage machen. Und so weg, es geht doch hure schnell weg, die Kugel, ja. Ah, jetzt hätte ich ge... Ist der... Ist Ist der... Das ist... Aber... Ernsthaft? Der ist eiskalt da runtergerannt, Mann! Wo ist Aber er jetzt? Ist er runtergeflogen? Nein, er ist oben. Digga, der ist oben. Eiskalt runtergerannt, Mann! Was ein Pfosten, ey! Er ist ganz oben. Hey, nein, Mann! Das ist ein dummer Hund, Mann! Scheiße, ey! Kommt zu rennen. Sport. Boah, bist du blöd, Alter! Nein. Oh nein, Mann. Boah, da wären jetzt so Naruto Ninja Fähigkeiten voll geil, Mann. Weißt du, jetzt einfach dem, wie heißt das, Amaterasu in die Fresse, Alter. Mit die schwarzen brennenden Dinger, oder? Da aus den Augen. Ja, voll. Dann sieht es mal, was Foi Foi heißt. Das Teil finde ich eben nice. Das habe ich immer geil gefunden. Da die Ist Flammen, die du nicht kannst auslöschen, Mann, die sind so Ja, man, voll. Einfach nur schauen und machen. Burn, burn, burn. In a burning ring of fire. I went down, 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 but Sasuke's flames went higher. Oh, ne. Ich habe ihn getroffen, Mann. Egal. Ah, Merkst richtig, wir sind verwöhnt mit Hammer. Nein, ich treffe ihn, aber ab und zu ist es wirklich so, dass er mit dem Interrupter verbuggt ist. Bumm. Und jetzt kommst du nicht. Fick dich. Nein. Der kommt nicht so einfach, da musst du dich schon anstrengen, bisschen erotisch sein. Nein, ich will nicht. Habe dich. Oh, Also wenn er von weitem kommt, geradeaus geht's gut zum Timen, aber gegeben. So, also, spielst du auch Fortnite? Nein, ich spiele kein Fortnite. Ich spiele allgemein keine Spiele mit Ballern. Und ich habe noch verlassen. 2 Jahre sozusagen. Und wie alt bist du? Ich bin 29. Was hast du Okay, heute Sven, vor? und du kommst klar mit heroisch und so? Was hast du gesehen? Hey, Tension, Das ist was kein geht? Ding für dich? Und Dann yes, we können wir have dich gerne einladen. So, dann bräuchte ich mal schnell den Gruppenlead. Jawohl, machen wir. Okay, bin 12. Oh, Junge. Junge. Er hat sogar. Okay. Dankeschön. So. Wer tust du jetzt einladen? Ein Zuschauer. Abonnent, denke ich jetzt mal, oder? Voll. Weißt du, ich kann eigentlich schon lange wollen aufgehen. Am anderen habe ich gesagt, ja, nein, lieber morgen, weil ich will aufgehen, aber ja, jetzt bin ich immer noch da. Du willst deine Waffe endlich hochpushen. Also, Ja, das ist so. Luis is at your service. So. Ja, Doppelklinge muss ich ja alle elementare Patrouillen machen und durchgehend. Ja, das muss ja. Das müssen wir auch. So, und der sylvanische Lauf ist endlich auf 10. Vor allem Eis und Feuer, dort habe ich keine Doppelklinge auf 6 und das nervt mich am meisten. Ne? Gut, Sven, aber du musst schon auch beitreten. Also, Oder wenn der jetzt erst das Spiel runtergeladen hat, musst du noch zuerst, wir könnten nein, dann nein, nein, machen. nein, der ist drinnen, der steht in der Stadt. Ah, okay. Ah, so, als ob ich nicht schon genug zu tun habe mit zwei Leuten, jetzt kommt der dritte dazu. Oh nein. Oder? In der folgenden Anwendung ist ein Fehler aufgetreten, CE-34 und warten Sie ab. Und Dragus hat sich ausgelocht. Ja, Mann. Stream beendet. Ja, das ist das, was mich am meisten nervt gerade. Das Rauskicken, Disconnect, bevor es zweimal passiert ist, ist okay. Ja, das ist ja kein Problem. Vor allem Aber, meinte ich, der Piss nicht richtig an. Das ist scheiße, Kuratz. Ja, easy. In dem Fall machen wir es so. I wish you everybody a good play, hunt und night und ja, zuschauen und ja. Dankeschön, Bis Dankeschön, tomorrow. schlaf gut. Dankeschön, Dankeschön. Und sollte ich dir am Morgen anrufen? Ha geleceğim, geleceğim, yapacağım şimdi. Bir saat. Eben, darum sage ich ja, sollte ich dir morgen anrufen. Yes, Halb call me. sieben und so. Terror, Terror, Terror. Okay. Ciao, ciao. Ja, ciao, ciao. Tschüss. Und was machst du? Ja, willst du pennen gehen? Ich habe Heroische gestartet. Ja, okay. Mal schauen, ob es für zwei ist oder für drei. Ich habe den schon einen rausgekickt. Ah, okay. Aber was ich noch wollte sagen? Nein, eigentlich. Das Geld, also eigentlich im Prinzip müsste ich die Story vom GTA durchzocken. Dann hätte ich ein paar Sachen schon im Online drinnen, oder Nein. nicht? Hat keine Verbindung miteinander. Eben, es sind halt wie zwei einzelne Games eigentlich auf der gleichen Karte. Okay. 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 Aber lad dir auf jeden Fall da das Criminal Starter Pack Dings da. Aber Meinst du für 12 Stutz? Ah, es ist für vier Leute, also du hast Dings gemacht. Okay. Oh, scheiße. Sorry. Kein Problem. Kein Problem. Sollte ich mit der Pistol kommen? Ja, ich komme mit der Pistol. Und ich versuche da mit dem Gewichteten treffen, man, das wäre auch noch interessant. Jawohl. Ah, mit was Ob das kann ich eben denn auch am besten? mit dem normalen Angriff kann unterbrechen oder muss da der Angriff angewendet werden? Hat mich auch Wunder genommen bis jetzt. Ah, warte mal. So. Echt jetzt? Der ist rausgegangen. Really? Ja. Und dann, ja, dann können wir theoretisch auch rausgehen. Jo, machen wir. Alter, 4. Und Spiel neu starten. Yes. Ich schwöre, ich hasse. Hasse solche Leute. Nein, hey, so Leute sind voll cool, Alter. Ich finde die so nett. Ich würde die am liebsten ganz, ganz fest knuddeln und immer fester zudrücken. Und immer fester und fester und fester, Bis der bis ganze endlich das Mund Schatten, genau. Danke, hab mich gerade noch können beherrschen. Hast genau genug früher gesagt. Puh. Jetzt wär's fast über mich gekommen. Uff, uff, uff. Jetzt hätte ich fast schnell müssen rausgehen, jemanden umbringen. Dann wieder reinkommen. So, ich bin wieder in der Stadt. Ich bin auch unterwegs. Okay. Leck, immer muss man auf die PC-Leute warten. Nein, ich versuche die ganze Zeit, auf GeForce Now zu starten. Aber das Teil startet immer noch seit gestern, seit einem Tag. Dings ist noch nicht implementiert worden, das Update. Auf den Servers höchstwahrscheinlich. Keine Ahnung, wieso. Vielleicht müssen sie eben Updates für solche Stream-Anbieter wie anpassen. GeForce, das ist doch da der Film mit den Hamsteragenten, gell? Nein. Doch, voll. Nein. Doch. Ich rede von der Grafikkarte Nvidia GeForce Grafikkarte. Du musst jetzt nicht lügen, ich weiss, es ist um den Film mit den Hamster gegangen. Ja, voll, ich weiß wie der Winter heißt. GeForce, Agenten mit Biss. Ja, Mann. Geiler Film. Voll. Der könnte ich auch wieder mal schauen. Geile Idee gewesen. Danke. Soll ich dich einladen Ich oder bin in du der mich? Stadt. Ja, ich bin in der Stadt. Okay. Kannst mich einladen, wenn du willst. In Gruppe. Ja, komm her. So, gut. Gruppe geschickt. So, bam. Gruppeneinladung annehmen. Geil. Und von was ich rede, ist das Teil da. Um was ist es gegangen? Ich habe dir das Bild geschickt. Na, okay. Einfach Ja. nur all die Games, die zur Verfügung stehen. Nein, zuerst kommst du mit Hamsteragenten, dann mit Fortnite, komm hör auf. Alter, ich habe auch alle Teile vom alles, was bei Steam, Uplay und noch ein paar andere Sachen drin sind, kann ich da drauf zocken, wie Warframe, PlayerUnknown's, also PUBG und so. Du kannst auch starten, wenn du willst. Ja, ich muss noch mal kurz schauen. Ich glaube, Stumpfe brauche ich und Schimmernde immer noch. Also Ziemlich sicher. die meisten grossen Spiele, wie Rage 2 und all das andere Zeug, kann ich alles drauf zocken. Okay. So, Reputationspistole. Ja gut, also nein, eigentlich müsste ich jetzt weitermachen mit Dings. Mit Heroisch Elementar Plus. oder? Heroisch Plus. Voll. Hast du überhaupt alles 15? Ja, Also bei der Läufe. ja. Aha, Zeig mal, nein, bei der was Läufe geht. nicht, warte, bei der Läufe nicht. Aber du hast ja gesagt, ich soll mich jetzt mal auf einen spezialisieren, oder? Ah, fick, jetzt ist schon wieder ein Fehler auftreten in der Anwendung. Mann.